Okay, Freunde, wir sind zurück bei GTR 2. Und wir fahren wieder mal ein Rennwochenende. Und zwar mit dem Silent S7R. So schaut er aus. Und zwar auf der Strecke von Virginia. Davon gibt's drei Varianten. Wir fahren allerdings die lange. Bei ungefähr 19 Minuten. Gegen 29 Gegner. Das heißt wieder mal ein Haufen Verkehr. Weiter geht's. Und wir fahren neun Runden. Bei 19 Minuten. Und natürlich hab ich im Vorhinein wieder ein bissel geübt, gell? Damit ich mich ein bissel auskenn. Ja gut. Der Tank ist voll. Das heißt, wir starten. Der große Preis von Virginia. Und wieder mal startet man von ganz hinten. Wo ist denn die Ampel? Da seh ich gar nicht viere. Wie immer halt, gell? Ja, was ist denn da los? Komm ich gar nicht vorbei. Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1! Gelb in Sektor 1! Eine gelbe Flagge. Hat's gescheppert. Kollegen, geht's mal weg da. Ich brauch ein bissel mehr Platz. So, guck mal, wo fahr ich hin? Ich bin eine Gefahr für andere. Pass auf, bissel Stoff geben. Das Sato. Alter, fahr zu. Mit dem bayerischen Mistkorn. Vorsicht, den pack ich noch. Krieg das. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Sektor 2. Wo ist das, vor mir oder hinter mir? Hinter mir kann's mal ganz recht sein. Wer ist das? Der Frentzen. Ja, da schau her. Eine Legende. Mit der Veltins-Karre schon. Der rasende Bierkasten. Wer ist da vorne? Damon Hill. Nur eine Legende. Das Treffen der Legenden in Virginia. Und jetzt kommt die Zielgerade, das heißt Gas geben. 12. Der Burton, den pack ich auch noch. Und da ist Damon Hill im Williams. Wer hätt's gedacht? Weg damit. Auf jeden Fall schon mal 10. Ja, sag mal. Diese Hasseröder Kisten. Der Tomczyk. Alter, Schlechte. Der Kimi. Da ist der Silent ein bissel schneller, gell? Und jetzt bin ich Achter. Schon mal Siebter. Alter, was treib ich? Oh Gott. Raus, Mann. Warte, die Bäume kommen schon wieder. Wow. Eine knappe Angelegenheit, würd ich sagen. Jetzt bin ich wieder 11. Scheißdreck. Aber ich mein, einer muss einmal den Rasenmann. Sag mal, diese Audis. Gleich nochmal. Und wieder Achter. Den pack ich aa noch. Alter. Alter. War knapp, hä? Des moin ich, wart fast mei Ende gewesen. Dieser Silent is wie en Atomreaktor. Net kontrollierbar. Un jetzt hammer die dritte Runden. Dann seh ich do net. Der Kohlhaas un der Mann. Den Audi, hä? Schun e bissel demoliert. Ja gut, erst einmal den sechsten Platz besetzt. Den fünften schaff ich aa noch. Konzentration, Buam. Net gleich widder aussifohr. Ich häng em hinten dra, gell? Aber ganz vorne schaut's schlecht aus, schee. Was is der? 26 Sekunden vor mir. Gottes Willen. Den hol ich nie ein. Oh, ich seh schun. Die Kisten rutscht ganz schee. Ich weiß net, wer vor mir is, aber der deutlich besser als ich. Fast 28 Sekunden. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Sektor 3, des is mir wurscht. Do bin ich lang vorbei, gell? Aber ich tät mal sagen, Erster wer ich net, hä? Bei meinem Fahrstil halt net. Ich tät mal sagen, des is des Auto. Mit dem komm ich net ganz so klar. Wer is des? Der Mann. Der hängt noch hinter mir. Und mein Vordermann vor mir hat 30 Sekunden Vorsprung. Hinter mir 4 Sekunden. Des passt schun. Des. Im Grunde muss ich grad um meine Runden runnerfahren. Keine Sau mehr do. Weder vorn noch hinten. Und wir sind jetzt in Runde 5. Was hat der gesagt? 19 Minuten. Jetzt is allerdings der Vorsprung klenner geworren schun. Grad 20 Sekunden. Warum auch immer. Alter. Die Kurven. Ja, ich seh schun. A relativ bleeds Eck, gell? Da musst du um die Kurve kratzen. Und wir haben noch gut 10 Minuten zum Fahren. Oh, meine Framerate. Ja, sag mal, ein Drift. Was für einer. Der Drift ins Verderben. Jetzt hab ich nach vorne 24 Sekunden Rückstand. Alter, der Randstor. Ja, ich sag's ja, der Silent, der liegt mir nicht. Am Anfang war das letzte Jahr besser, gell? Ich glaub, da haben wir den Corvette gehabt. Alter. Ich tät mal sagen, meine Reifen sind schon relativ oft gefahren, ha? Ja, um Gottes Willen. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge. Scheiße. Sektor 2. Ja gut, das war's. Hat mich ein bissel zerlegt, gell? Scheißdreck. Da bin ich ein bissel ins Rutschen gekommen. Gelbe Flagge in Sektor 2. Ja, sag mal. Gelbe Flagge, Sektor 2. Jetzt bin ich grad Sechster. Aber meine Reifen sind schon abgefahren, gell? Es fühlt sich so an. Weil ich nämlich ziemlich leicht ins Rutschen komm. Leck das. Scheißdreck. Ein Katastrophenrennen, gell? Wie lang haben wir noch? Fast 8 Minuten, Scheißdreck. Das Mol überleb ich nicht, hä? Wenn's so weitergeht. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Die siebte Runde bricht an und ich bin schon in Not. Schau das an. Gottes Willen. Ich glaub, nach vorne geht nix mehr, ha? Den Mann hol ich nimmer ein. Aber wir lassen nicht locker, gell? Kämpfen. Oh Gott, da kommt die Kurve wieder. Aufpassen. Oh Gott, schon wieder diese, ich sag das. Da haut mich mal raus. Ich glaub, mit der Kurve freund ich mich nicht an. Oppassen, gell? Bissje vorsichtiger bremsen. So mol bin ich fort. Jetzt hab ich. Ich hab Aufstieg. Wo is der in der Box drin? Nein, is er net. Aber der Rückstand is geschrumpft, gell? Vorsicht, Burm. Mit Geduld um die Kurven. Zum Fliege wieder. Ja, sag einmal. Heit fahr ich wie ein Besoffener, gell? Net das. Da glaub ich, hab ich zu viel intus. Oh Gott, schon wieder die Kurven, seht das? Die schmeckt mir net. Hinten und vorne net. Jetzt kemmen die annern auch noch. Der Damon Hill. Oppassen. Grad noch 2 Sekunden. Wer is da vorne? Is er das schon, net, oder? Alter. Ein kleiner Drift für die Menschheit. Und wir starten in die neunte Runde. Ab jetzt. Ach so, die letzten schon. Wir sind jetzt beim Überrunden. Natürlich ein kleiner Vorteil für mich, gell? Weil die Langsamer, die schnell ausbremsen. Vielleicht komm ich nochmal ohne. Wo is auch der? Die schwarz-weiß karierte Flagge. Das heißt, das Rennen is vorbei, gell? Der erste is schon über die Ziellinie gefahren. Alter, geh weg da. Vielleicht krieg ich den fünften noch. Ich glaub's allerdings net, gell? Oh, schön. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Der Sprit, ja gut. Das is mir wurscht. Aber schön, der Vorsprung schrumpft. Ich bin dran. Den pack ich noch, pass auf. Oder net? Oh Gott! Jetzt hab ich mich schon wieder verbremst. Jetzt is gelaufen, schön. Siebter, oh Gott. Und Damon Hill, schön. Die Legende. Oh Gott, mein Auto. Es is im Arsch, gell? Ja, gut. Wir haben uns relativ tapfer geschlagen, gell? Achter. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Ja gut, wir haben uns blamiert. Denn nach fünf, sechs Runden waren meine Reifen relativ aufgefahren, gell? Und ich bin ziemlich schnell ins Rutschen gekommen. Das hab ich gleich gemerkt beim Bremsen. Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Sag einmal, bricht da die Katastrophe aus. Jetzt fahr ich noch meine Ehrenrunde, gell? Denn ich muss zurück in die Box. Da hab ich mich eigentlich tapfer gehalten, gell? Fünf Runden lang auf dem fünften Platz. Aber dann ist mein Abflug gekommen. Der Abflug ins Grüne. Die Reifen sind abgenutzt. Genau, völlig abgenutzt. Ja, Kumpel, das weiß ich schon. Das weiß ich schon seit der fünften Runde. Jetzt hab ich noch 5 Liter. So, mir gelangt das. Bis in die Box rein. Ja, sag einmal. Ich rutsch wie Weltmeister. Und der steht schon, seht das. Wahrscheinlich das Benzin ausgegangen. Sag mal, Freunde, wo geht's denn hin? Ah, da vorne. Fang jetzt an zu bremsen. Sag einmal. Vorbeigefahren.